Eben hat Annette Ruhe angerufen und die nimmt das Auto heute auf die Rolle. Wir müssen also jetzt nach Koblenz rasen. Wir fahren in Erpel an dir vorbei. Wir machen so ein bisschen Gender-Scheiß. Du dreust über Erpel, wir lassen dich dreuen. Es geht um mehr als die Vergasergeschichte. Sollen sich die Erpeler an dir freuen. Guten Morgen, liebe Kinder. Heute machen wir einen sehr, sehr spontanen Ausflug mit ihm hier, einem meiner ersten Käfer. Den habe ich mit 19 im Westerwald ausgegraben. Da stand er in einem Brombeerbusch, eingewachsen seit 1971. Und heute ist ein großer Tag. Eben hat Annette Ruhe angerufen. Das ist die Frau mit den magischen Händen, wenn es um Vergasereinstellung geht. Und die nimmt das Auto heute auf die Rolle. Wir müssen also jetzt nach Koblenz rasen. Denn einen Termin bei Annette zu kriegen, ist im Grunde genommen ein Ding der Unmöglichkeit. Normalerweise ein Dreivierteljahr Vorlauf, aber wir haben jetzt spontan einen gekriegt, deswegen müssen wir hin. Wir machen so ein bisschen Gender-Scheiß, denn es geht um mehr als die Vergasergeschichte. Ich habe im Moment Praktikanten im Betrieb und eine Praktikantin ist Sarah. Sarah, komm mal her. So, Sarah ist, wie alt? 16? 16 Jahre alt und heute zeigen wir Sarah mal was ganz, ganz, ganz Wichtiges, nämlich, dass Käferschrauben, dass Schrauben und Mechaniker, Dinge ganz generell nicht nur Jungs-Sachen sind, dass das jeder machen kann und deswegen nehme ich Sarah heute mit, damit sie das sehen kann, dass Frauen das genauso gut können. Wie gesagt, wir müssen uns jetzt etwas beeilen. Wenn wir zurück sind, dann erzähle ich mehr über das Auto oder wenn wir unterwegs sind oder wenn wir bei Annette sind. Jetzt müssen wir aber erstmal los und auf geht's. So. Blau-Weiß. Wie die schon wieder gegafft haben, hast du gesehen? Nicht, dass die uns anhalten. So, nicht damit jetzt hier ein falscher Eindruck entsteht. Wir haben keine Angst vor der Polizei. Das Auto ist natürlich technisch in einem hervorragenden Zustand. Die Bremsen funktionieren gut. Aber es hätte uns jetzt wahnsinnig aufgehalten. Wir haben es ja eilig, der Termin bei Annette dreut und da muss man ein bisschen aufs Gas treten. Ne? Blöd, wenn da jetzt so eine Arschkrampe nicht von der linken Spur geht, wenn wir hier mit 6 Volt angeflogen kommen, dann muss man doch zur Seite fahren. Ich verstehe das nicht. Wir brauchen eine Lichthupe in dem Auto. Das machen wir mal in einem anderen Post. Ich glaube, wir rüsten da mal was nach. Ich habe sowas noch in der Vitrine liegen. Also, weiter geht's. Auf nach Koblenz. So, für unsere Zuschauer, die nicht das Glück haben, am Rhein zu wohnen, eine kleine Touri-Führung. Hier ist die Erpelerei. Die Erpelerei ist ein wunderbares Gedicht von Olaf Jerke. Erpelerei, Erpelerei, wir fahren in Erpel an dir vorbei. Du dreust über Erpel, wir lassen dich dreuen. Sollen sich die Erpeler an dir freuen. Das Wetter ist leider mies. Erster Nieselregen kommt auf. Das Auto wird das erste Mal seit 1989 nass. Sarah macht das nichts aus. Die ist voll in den Wagen verknallt. Die hat das Käfervirus erwischt. Und ich muss tatsächlich die Scheibe putzen, weil das Auto ein bisschen eingestaubt ist in 30 Jahren. In Teilen wird auf Sturmböen vorhergesagt, eventuell Guck mal, da kommt Rost raus. Da ist es schon. Das ist Annette. Nee, Annette ist blond. Wir werden, glaube ich, erwartet. Ja, ich sag dir mal gerade Bescheid an. Moment, erstmal. Ja? Ach, Ja, ein Wie das? nicht die ganze Büchse. okay. Nee, das habe ich angeknabbert. Hier, da. So, das sind
Das sind Fahrzeuge, die doch eine angemessene Umgebung für unseren kleinen Käfer sind. Ne? Ja, unser ist wertvoller, aber wir wollen nicht kleinlich sein. So, das ist ein Vergaser und das ist auch gleich ein Käfervergaser, wie man unschwer sieht, am VW-Zeichen. Hallo. Sie werden bedient? Ja. Hier kommt das Gasseil dran und wenn man aufs Gaspedal drückt, dann macht er hier die Klappe auf. Wie eben gesagt. Hier kommt der Sprit rein und hier oben kommt die Luft rein. Und man sieht hier, es gibt viele Schrauben und Düsen und ganz viele Möglichkeiten, was einzustellen oder was kaputt zu machen und was zu reparieren. Und das macht Annette hier. Und wie man sieht, gibt es ganz viele verschiedene Vergaser. Je nach Autotyp. Und man sieht direkt, der Käfervergaser, der ist relativ klein. Hier gibt es so richtig fette Geräte, wie zum Beispiel den Kameraden hier oder den. Je größer der Motor in der Regel, desto größer der Vergaser. Die meisten sehen jetzt nicht so schön sauber aus wie die hier, sondern das ist so ein Anlieferungszustand wieder unten in der Kiste. So, ich erkläre mal kurz, worum es hier technisch eigentlich geht, warum wir jetzt hier zu Annette gefahren sind. Dafür muss ich ein bisschen ausholen. Was wir heute bei Annette machen werden, ist die beiden Vergaser vom Käfermotor zu synchronisieren. Und dafür müssen wir auf diesen Rollenprüfstand und das Auto im Teillast- und im Volllastbereich fahren. Wir simulieren also eine Fahrt, obwohl das Auto steht. Und dann kann man den Ist-Zustand messen und dann kann Annette hier durch Verstellen der verschiedenen Einstellungen die beiden Vergaser auf zunächst mal synchronen Lauf bringen und dann macht sie Abgasmessungen dabei, wie viel CO in den verschiedenen Drehzahlbereichen rauskommt und da kann man dann immer ablesen, wie gut oder wie schlecht so ein Motor läuft. Das kann man mit Hobbymitteln nicht hinkriegen. Warum ist das notwendig? Diese Zweivergaseranlage ist ja nachgerüstet worden. Das ist eine Tuning-Maßnahme hier an dem Auto. Normalerweise ist der VW-Motor etwas anders aufgebaut, nämlich mit einer Einvergaseranlage. Das sieht man hier. Da sitzt ein zentraler Vergaser auf dem Motor drauf und dann geht es hier durch das Gas-Luft-Gemisch durch das lange Saugrohr rechts und links auf die beiden Zylinderbänke drauf. Und das ist natürlich keine besonders glückliche Konstruktion, weil dieser Weg, den das Gas-Luft-Gemisch bis zu den Zylinderköpfen zurücklegen muss, ist sehr, sehr lang. Und besser ist es natürlich, wenn auf jeweils einem Zylinderkopf rechts und links ein Vergaser sitzt und dann mit einem sehr kurzen Weg das Gas-Luft-Gemisch direkt in den Motor kommen kann. Auf diese Idee ist Herr Porsche auch schon gekommen. Und das war die allererste Tuning-Maßnahme, wenn man so will, die er vorgenommen hat. Er hat ja auf dem Käfer basierend seinen 356er konstruiert und der hatte von Anfang an natürlich eine Zweivergaseranlage. Und deswegen ist diese Zweivergaseranlage so der Schritt Nummer 1, wenn man einem Käfer ein bisschen Dampf machen will. Er wird nicht nur schneller, er wird auch sparsamer, weil der ganze Motor einfach viel effizienter und viel schöner läuft. Lauter Vorteile. Warum hat man es bei VW nicht genauso gemacht? Ganz einfach, das hier ist viel billiger. Ein Vergaser kostet weniger als zwei Vergaser. Und diese Einstellungssache, die Annette jetzt heute machen wird, hier an diesem Motor, die ist natürlich recht kompliziert. Also das kann man zu Hause auf dem Hof nicht so wirklich gut machen. Dafür braucht man schon diesen Rollenprüfstand, wenn das Ergebnis stimmen soll. Den hat man nicht zu Hause. Und deswegen macht das heute die Annette in ihrer Werkstatt. Haben das jetzt alle kapiert? Sonst zurückspulen.
irgendwie aus der Rolle raustitscht bei Vollgas, dann wäre sonst schlecht, wenn der dann durch die Werkstatt springt. Macht's aber angerostet, oder? Ein bisschen. Was Annette nicht weiß, ist, dass wir an dem Auto ein bisschen mehr gemacht haben, als einfach nur 2 Vergaser draufzuschrauben. Wir haben jeweils 5 mm Material aus den Zylinderköpfen rausgenommen, was dem Auto eine ziemlich brachiale Verdichtung beschert. Wir haben eine Edelstahl-Auslaufanlage mit einem größeren Durchlass drauf. Wir haben etwas an der Zündung gedreht und deswegen wundert sich Annette schon so ein bisschen, wenn sie jetzt Vollgas gibt bei dem Auto und es ordentlich rannimmt. Und jetzt sind wir mal gespannt, was der Wagen denn schon im Ist-Zustand so auf die Rolle bringt. Also es sieht gar nicht so schlecht aus. Wir haben jetzt schon mal 40 PS im Ist-Zustand. Das ist von 30 PS ausgehend gar nicht mal so übel. Aber da ist noch viel mehr rauszuholen. Das Auto läuft ja im Prinzip schon ganz okay, aber natürlich kann man es noch deutlich verbessern. Dazu hat Annette jetzt die Vergaser ausgebaut und dabei festgestellt, dass der Lufttrichter im Grunde genommen fast stumpf durchgebohrt ist. Das kann man wesentlich besser machen. So sieht ein richtig schöner Lufttrichter aus. Jetzt müssen wir nur gucken, dass wir einen passenden haben, weil der passt hier natürlich nicht rein, ist viel zu groß. Annette ist jetzt gerade in ihr geheimes Lager gegangen, um zu gucken, ob sie einen hat, der genau da drauf passt. Und dann wird das Ganze wieder zusammengeschraubt und dann nehmen wir das Auto nochmal auf die Rolle und gucken mal, was dann so. Ach so, und sie meinte auch, dass die zentrale Rückholfeder vom Gasgestänge auch nicht so richtig optimal ist. Da hat sie eigentlich auch recht, da hätten wir selber drauf kommen können. Jetzt kriegt jeder Vergaser eine eigene Rückholfeder. Verpasst. Da war es nicht. Da war es auch nicht. Aber man sieht, die ist gut bestückt. Ah, hier, da kommen jetzt so spezielle Halter zum Einsatz, die Annette extra hat machen lassen für die Vergaser-Rückholfedern. Die werden jetzt eingebaut und dann wollen wir mal sehen, was das Auto dann bringt. So, wir gehen mal gerade in Annettes Ersatzteillager. Das ist bestimmt auch ganz interessant. So, mit. Man sieht, es ist alles ganz kleinteilig und alles ordentlich beschriftet. Sieht ein bisschen aus wie bei uns in klein. Und Annette hat hier ein riesengroßes, für Vergaserverhältnisse ein riesengroßes Lager zusammengetragen, wo sie drauf zurückgreifen kann, denn viele von diesen Teilen, die gibt es normalerweise gar nicht. Hier sehen wir alle möglichen Arten von Unterbrecherkontakten. Das wird tatsächlich heute schon zu einem Riesenproblem. Und hier man sieht Verpackungen aus den 70er und 80er Jahren. Und ist nicht wie bei den Rudolfs, nicht alles auf einem Haufen, sondern hier findet man dann auch tatsächlich über 40 seine Teile nochmal wieder. Soweit jetzt der erste Teil unseres kleinen Abenteuers mit dem Ovalkäfer aus dem Westerwald, den wir mit der ganz heißen Nadel zusammengestrickt haben, weil ja Eile war wegen des Termins bei Annette. Den kriegt man nicht so ohne weiteres und deswegen ist das jetzt so ein bisschen hoppla hopp gewesen. Ab jetzt wird es deutlich ruhiger und ein bisschen professioneller und wir machen noch ganz viele Folgen, denn mit diesem Auto kann man eine Menge Spaß haben und vielleicht habt ihr ja auch Spaß, euch die anderen Folgen anzugucken, die wir jetzt nach und nach online stellen werden. Ihr könnt den Kanal abonnieren und dann bekommt man Bescheid. Ne, Jan? Dann man bekommt von YouTube automatisch Bescheid gesagt, wenn wir wieder was fertiggestellt haben. Bis dann.